An den Liebsten von Eva K. Kühn Eine Nacht kannst du nicht bei mir schlafen, Und mein Herz ist schwer und kummervoll, Denn seit dem Moment, da wir uns trafen, Liebe ich dich leidenschaftlich toll. Könntest du dich doch zärtlich an mich schmiegen, Wohlig deckte ich mich mit dir zu, Und wir würden in den Kissen liegen, träumen, kuscheln, Und dann fänd ich Ruh. Warum musst du jetzt schon von mir gehen, Deine Falten sind mir doch egal, Und den Make-up-Fleck zu übersehen fällt mir leicht, Denn sowas ist banal. Mutter will ich soll jetzt von dir lassen, Sie hat's sagen, ich hab keine Macht. Oh, wie werde ich den Andern hassen, Denn er kratzt so schrecklich in der Nacht. Leb denn wohl, und lass dir nichts gefallen, Komm nicht grau und eingeschrumpft zurück, Sondern als der Herrlichste von allen, Nach der Wäsche, Schlafanzug, viel Glück.